Hey Fresh Flasherinnen und Fresh Flasher da draußen, ich begrüße euch zu Funny Fooding der schnellsten Frischküche der Welt mit einem sensationellen Curry, das besteht aus rote Banane, Mini Zucchetti, Mini Aubergine, Kartoffeln, Süßkartoffeln, keine Ahnung, gelbe Zucchetti, Aubergine, eine süße Limette und let's Fetz. Zu Beginn mal ganz klar die Schnipselerei, die sind so hübsch als ganzes rein, hier von diesen kleinen feinen schaut euch mal das Töpfchen an, ein paar dazu, dann die so genannte rote Banane ist innen, naja, rot sieht anders aus, aber wir geben die zum Schluss mit Kokosmilch und Curry noch dazu, in die erste Runde ein wunderschönes Colombo Curry, gleich mal, damit das Curry gleich mal weiß, wohin die Reise geht und obendrauf noch einmal Madras, riecht jetzt schon fantastisch, hinein in den Bauberg, eine halbe Süßkartoffel, eine halbe normale, Steamy, offene Position und durchgezogen, wie gesagt, sechs Minuten 800 Watt, volle Pulle, und in diesen schönen Becherchen machen wir uns die richtige Soße, da habe ich mal die Kokosmilch, das schöne rote Thai Curry, nicht sparsam sein mit Fein, jäh, wie herzig, die rote schmeckt wie die gelbe, was soll ich dazu sagen, Runde 1, Steamy, abziehen, die wunderbare Soße dazu, nochmal Klappe umlegen, wieder offene Position, durchziehen und Leute, bei dieser Menge, ich gebe das jetzt nochmal für 4 Minuten 800 Watt in die schnelle Welle, 10 Minuten später, ja jetzt geht's los, wow, seht euch diese Portionen, kann eine Person gar nicht alleine bekissen, tadaa, jetzt holen wir uns den Genuss ins Teller, ein wenig Deko mit Zuchetti-Nudeln, und hier mitten rein, diese kleinen, frechen Limettenstücke, das Ganze bekommt von mir noch ein bisschen Curry-Power oben drüber, und jetzt, Leute, lasst euch begeistern, ich bin's schon, und ich würde mir zwei Daumen nach oben geben, hab aber nur einen frei, hey, wenn's euch gefällt, ebenfalls abonnieren, und dabei sein, wenn es heißt, von Road to Go in 3 bis 6 Minuten mit Steamy Wonder and Friends, und immer mit, naja, Full Taste, No Waste, hey, man sieht sich, tschüss!